Haus gemacht, geschrieben von Wilfried Liebe am 18. März 2017 Haus gemacht Wenn der Spiegel dich beleidigt, nimmst du eine Tablette oder gehst trinken Es ist der Lärm, der dich stört Nicht der falsche Beruf Der Ball fremder Kinder zwischen deinen Duftrosen Das Kreuz in der Ecke Überlebt den Schmerz Viel geißelnder als damals Als Golgatha Bei so viel rauhem Ton Wer soll dich lieben, wenn nicht du selbst? Und wer soll deine Sachen in Ordnung bringen? Und wer soll dich lieben? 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 Ja Well wo Untertitelung des ZDF, 2020